Liebe Schweiz, du bist einzigartig. Vielleicht ein bisschen klein, aber in vielen Dingen ganz gross. Du ermöglichst den Menschen ein gutes Leben. Mit Sicherheit und Stabilität. Aber nicht immer ist alles planbar. Für das gibt es uns, die Versicherungen. Wir tragen Risiken, die andere nicht tragen können. Wenn alles nach Plan läuft. Und wenn der Plan mal nicht ganz aufgeht. Nicht nur an den guten, sondern auch an den schlechten Tagen. Wenn die Freude gross ist. Und die Tränen noch grösser. Wenn etwas passiert, das viele gleichzeitig betrifft. Das ganze Leben lang. Auch im Alter. So sorgen wir für die Widerstandsfähigkeit von Menschen und Unternehmen. Und von dir, liebe Schweiz. Für das setzen sich täglich etwa 50'000 Mitarbeitende ein. Dass wir immer mit dem Gefühl von Sicherheit und Stabilität durchs Leben gehen können. Und dass du auch in Zukunft ein so attraktives Land bleibst. Herzlich. Die Schweizer Versicherer. Die Tiereui. Die Tiere Denver. Das Leben lang. Das Leben lang. Der Wind.